Vor wenigen Tagen habe ich mein zweites Carmotion-Fahrzeug gekauft, einen dreiachsigen Muldenkipper von Magirus Deutz, und dabei feststellen müssen, dass er sich in engen Kurven komplett anders verhält als mein Mercedes-Benz Rundhauber. In der Wendeschleife schiebt er immer weiter nach außen und kollidiert schließlich mit einem angrenzenden Reihenhaus. Mein erstes Fahrzeug befährt den Wendehämmer jedoch anstandslos und kollisionsfrei. Auch in der Gegenrichtung bietet sich dasselbe Bild. Der Magirus Deutz schafft die enge Kurve nicht, während der Mercedes keine Probleme damit hat. Die Kurve ist zugegebenermaßen sehr scharf, wobei sie aber weiter ist als der Mindestradius von 75 mm, den Wiesmann empfiehlt. Die Kehre hat knapp über 160 mm, also einen Radius von leicht mehr als 80 mm. Um einen gleichmäßigen Kurvenverlauf hinzubekommen, verwende ich einen runden Untersetzer für Blumentöpfe mit dem passenden Durchmesser. Nicht unbedingt ein Präzisionsinstrument, aber er erfüllt seinen Zweck und war halt schon in unserem Haushalt vorhanden. Damit lässt sich aber nicht nur der Verlauf des Magnetbandes markieren, sondern ich nutze den Untersetzer auch gleich, um das Magnetband schön rund zu verkleben. Mit einem zweiten Unterteller, der 20 cm Durchmesser hat, kann ich zudem rasch und unkompliziert den Platzbedarf für die Wendeschleife ermitteln. So bleiben neben dem Magnetband noch rund 2 cm Luft, gerade so ausreichend für das Ausschwenken von LKW oder PKW. Bei Bussen könnte es bereits knapp werden, aber leider muss ich bei meinen beiden Wendeschleifen für das K-System um jeden Millimeter ringen. Natürlich wären mir elegante, weit geschwungene Kurvenverläufe lieber, aber ich habe das Wiesmann Carmotion erst nach Baubeginn hinter dem Bahnhof eingeplant und war froh, es überhaupt noch irgendwie in das vorhandene Konzept hineinquetschen zu können. Zudem sieht es für mich nicht einmal stilwidrig aus, wenn die Fahrzeuge fast in Schrittgeschwindigkeit auf dem Parkplatz wenden. Anders als scharfe Kurven auf einer Landstraße im Vollspeed, aber das ist sicher Geschmackssache. Aber warum zeigt mein Magirus Deutz LKW nun dieses starke Untersteuern? Beim Vorbild würde man beim aus der Kurve getragen werden eventuell zunächst an eine zu hohe Geschwindigkeit denken. Aber das kann hier ja wohl hoffentlich nicht der Fall sein. Um das Verhalten besser zu verstehen, habe ich erst einmal den Verlauf des Magnetbandes mit Hilfe kleiner Magnete und meiner Kurvenschablone auf den Straßenbelag, einen einfachen Fotokarton, übertragen. Erwartungsgemäß läuft der Schleifer des Mercedes sauber über dem Magnetband. Während der Magirus Deutz langsam den Kontakt verliert. Hoffentlich sehe ich so besser, was schief läuft, und komme mit meiner Analyse weiter. Als erstes mache ich einen ganz einfachen Test mit einem etwas griffigeren Untergrund. Nun, so richtig besser sieht das jetzt nicht aus. Eventuell müsste man den Versuch auch sauberer machen und den Untergrund aufkleben, aber gefühlt ist das nicht des Rätsels Lösung. Da ich schon davon gehört habe, dass die korrekte Positionierung des Führungsschleifers wichtig ist, schaue ich mir diesen als nächstes an. Ehrlich gesagt erkenne ich hier keinen signifikanten Unterschied zwischen den beiden Fahrzeugen. Trotzdem habe ich ihn bei dem Sorgenkind Magirus Deutz noch ein klein wenig nachgebogen. So sieht er meiner Meinung nach exakt so aus wie auf der Musterzeichnung von Wiesmann.
Ein klein wenig besser ist das Verhalten möglicherweise geworden, aber die Kurve bekommt er leider immer noch nicht. Vielleicht reicht die Haltekraft des Magneten ja trotzdem noch nicht. Hier experimentiere ich mit 3 unterschiedlich großen, oder besser gesagt kleinen Magneten aus dem Magnorel-System. Aber auch das bringt leider keine entscheidende Verbesserung. Mit mehr Gewicht auf der Vorderachse oder dem Dach wird das Verhalten komplett verkehrt. Das scheint eher nicht der richtige Weg zu sein. Zumindest fängt nun auch der Mercedes an deutlich zu untersteuern, wenn man den Schwerpunkt der Ladung sehr weit nach hinten setzt. Vielleicht liegt es ja an der Beladung des Magirus. Die Schotterimitation besitzt einen Holzkorpus, ist also nicht super schwer, aber vom Gewicht her auch nicht komplett vernachlässigbar. Wiederum vielleicht einen kleinen Tick besser, aber immer noch nicht die Lösung meines Problems. Nun, zumindest in der Gegenrichtung schafft er jetzt die Kurve. Langsam aber sicher scheint es besser zu werden. Wenn ich den untersteuernden LKW in dem Abschnitt anhalte, in dem er langsam den Kontakt zum Magnetbein verliert, scheint es mir so, als ob der Einschlag der Räder absolut am Maximum wäre. Auch andersherum ist es nicht wirklich eindeutig, weder im Video noch vor Ort. Mir scheint es fast so, als würden die Räder am Radkasten anschlagen oder schleifen. So im direkten Vergleich zwischen den beiden Fahrzeugen sehe ich keinen großen Unterschied. Selbst wenn ich versuche, die Lenkwinkel auszumessen, sind die Unterschiede, wenn überhaupt vorhanden, sehr gering. Aber viel mehr fällt mir aktuell nicht ein. Ich werde doch einmal versuchen, den Kunststoff an den Stellen, an denen die Räder anschlagen, etwas abzufallen. Dafür baue ich die Vorderachse mit dem Magnetschleifer komplett aus. Hoffentlich bekomme ich sie wieder korrekt eingebaut. So tiefgreifende Eingriffe wollte ich eigentlich nicht unbedingt machen. Hier sieht man nun die Stellen, an denen ich mit einer Schlüsselfeile wenige Mikrometer abgeschliffen habe. Erstaunlicherweise ist das Material hier kein Kunststoff, sondern Metall. Außer dass ich die schwarze Farbe abgekratzt habe, dürfte eher nicht viel Material abgetragen sein. Aber ich traue mich, ehrlich gesagt, nicht tiefer zu gehen. Keine Ahnung, ob das mehr Spiel hat als vorher. Müssen wir wohl mal ausprobieren. Ich baue auf jeden Fall die Vorderachse und den Schleifer wieder ein. Tatsächlich, es geht. Anscheinend hat der Magirus Deutz Dreiachser konstruktionsbedingt einen größeren Wendekreis. Hätte ich nicht gedacht. Oh, mit einem klein wenig mehr Gewicht auf der Hinterachse geht es schon nicht mehr. Das Ganze scheint doch sehr fragil zu sein und das Abschleifen hat das Problem nicht grundsätzlich gelöst. Welche Erfahrungen habt ihr mit dem Wißmann Carmotion oder auch dem Faller Car-System gemacht? Habt ihr eine Lösung gefunden, falls Fahrzeuge sich weigern, gut um enge Kurven herumzukommen? Ich wäre über Tipps von euch sehr dankbar. Aber zumindest in der Gegenrichtung scheint es jetzt auch mit der Schotterattrappe an Bord gut zu funktionieren. So habe ich in einigen Monaten, wenn ich das Wißmann Carmotion System in Betrieb nehmen möchte, wohl 3 Optionen. Entweder noch tiefer zu fallen, ohne Ladungsimitation zu fahren oder die Kurve mit dem Magirus Deutz andersherum zu nehmen. Das würde ja sogar ein wenig Abwechslung in den Betrieb bringen, wenn ein LKW-Fahrer quasi verkehrt herumwendet.
Oder kennt ihr noch eine Lösung für das Kurvenproblem? Falls ja, schreibt es sehr gerne in die Kommentare. Soweit heute zu meinem Kampf mit meinen zu engen Kurven. Vielen Dank für euren Besuch in meinem Hobbykeller. Falls ihr weiter mitverfolgen wollt, wie meine ganz persönliche Modellbahn-Traumanlage entsteht, so lasst gerne ein Abo da und schaut euch die weiteren Videos meiner entsprechenden Playlist an, die ich hier rechts verlinke. Ciao und pfiat euch, euer Jörg alias 1 zu 87 Enthusiast.